Hallo und herzlich willkommen auf unserem Kanal. Wir sind Lost Place Couple Adventure, ein abenteuerlustiges Pärchen aus Norddeutschland mit dem ständigen Drang nach dem gewissen Gruselfaktor bei unseren Expeditionen. Expedition an manchmal bereits längst vergessene und absolut verlassene Orte. Wir gehen der Historie und eventuellen Spukgeschichten auf den Grund. Dabei nehmen wir euch mit und versuchen euch unsere Erlebnisse bestmöglich zu übermitteln. Immer dann, wenn es wieder heißt, gemeinsam on Tour mit Couple Adventure. Mitten im Wald haben wir dieses kleine, niedliche, verlassene Häuschen gefunden. Wir wollten erst hineingehen, haben uns dann aber dagegen entschieden. Es waren einfach zu viele Wanderer und Spaziergänger unterwegs. Wir fühlten uns schon sehr beobachtet. Was wir uns nicht nehmen ließen, waren zumindest Fotos zu machen. Es ist ja doch ein interessantes Haus, obwohl es nicht groß ist, mit einem Garten, der sicher mal sehr gepflegt war und ein Bach, an dem es garantiert gemütlich war zu sitzen. Als wir jedoch zu Hause die Bildaufnahmen etwas genauer ansahen, fiel uns etwas Komisches auf, etwas sehr Gruseliges. Wir bekamen Gänsehaut, aber seht selbst. Hier sieht es tatsächlich so aus, als würde uns jemand anstarren. Natürlich könnte man hier noch sagen, wir hätten viel Fantasie, ist ja nur eine Folie. Aber wartet ab, in dem anderen Fenster auf der anderen Seite sahen wir noch etwas. Es sieht aus wie eine alte Frau, die uns beobachtet. Wir finden sie es eigentlich sehr gut zu sehen. Was meint ihr? Schreibt uns gerne eure Meinung dazu in die Kommentare. Es sieht außerdem so aus, als würde ihr Mann oder wer auch immer, ein Mann, direkt hinter ihr stehen. Diese Entdeckung führt uns dann zu der Entscheidung, der ganzen Sache doch nochmal auf den Grund zu gehen, nochmal hinzufahren, hineinzugehen und eine kleine Untersuchung stattfinden zu lassen. Hä? Gruseliger Ort. Ja, das sind die Fotos. So. Rum. Ach, die Platte ist schon eingestützt. Fliegenbach. Oh, eine Bauleiste. Oh, wieder so ein Bild, guck mal. Angeordnet. Guck mal mit den Balken, als wenn das mal ein Weg war. Ne? Das ist gruselig. Man kann den Weg noch erahnen. Ist noch eine Streitschild. Geht die auf? Hä? Ja. Dann los. Aber ich komme da nicht rein. Soll ich rein? Nur mit der Kamera? Nein. Ach doch, ich komme auch wieder raus. Was aufgeschrieben?
schöner Jungbude geworden, ne? Ja, aber wenn Stecken das Vögelchen. die Balken halten das gerade noch so. Man kann einbauen, die Halterung. Das sind Kerzen. Also. Oh, echt gefährlich, ne? Was ist gefährlich? Hier oben. Ich bleib hier vorne stehen. Das klang zwar nicht, aber ich finde mal nett. Und geht aber nicht mehr viel weiter. Oh, ist das süß. Diese Folie auch. Aber sie ist echt noch. Ja, wenn du willst, kannst du hier die App mal anmachen. Ja. Darf ich mal ganz kurz dahin? Ja. Du? Ich mach grad ein Video. Du Pfeife. Und? Ich filme die Geister. Wir stehen jetzt hier vor dem besagten Fenster, wo wir gestern auf der Kamera so komische Sachen gesehen haben. Aber auf dem ersten Augenschein ist jetzt auch hier nichts dahinter, wo ich sagen würde, jo, das haben wir gesehen. Deswegen habe ich die App mal angemacht hier. Versuch mal Kontakt aufzunehmen. Wenn hier jemand ist mit uns, dann kann er gerne Kontakt aufnehmen. Pause. Das war schnell, Dankeschön. Pause. Was möchtest du uns mit Pause sagen? War das hier ein Pausenraum für Bergarbeiter? Weiter. Das nicht. Weiter. Weiter. Sollen wir weitergehen? Aber ich möchte da nicht runterfallen. Da gehe ich nicht weiter. Hier oben haben wir ein bisschen mehr. Meine Kanzlersachen. Aber vielleicht bedeutete das weiter, dass wir wieder runtergehen sollen. Man weiß es nicht. Da kommt auf jeden Fall ein Hund. Rede mit uns. Sehr gerne. Wir haben dich ja gesehen. Sehr gerne. Wir haben dich ja gesehen. Vielleicht gestern, wenn es sowas gibt und wenn das funktioniert über elektromagnetische Strahlung in der App, dann nutze sie.
und rede gerne mit uns. Draußen kommt die Sonne raus, das ist richtig schick gerade bei 0 Grad. Und alles Puzzle, ein Winnie-Pooh-Puzzle. Sieht auch echt ein bisschen aus, als wenn hier so Kinder-Jugendspielzeug gelagert war und dass man wirklich so umfunktioniert war als Kinderbude. Du filmst das gleichzeitig, ne? Damit ich nicht die ganze Zeit filmen muss. Ja, Weil auf die der Fahrt GhostTube-App. war Ja. Hier ist nicht viel. Aber das Feldbett Aber ist das noch. da oben, wie niedlich das eigentlich. Was? Soll ich jetzt filmen? Also das filme ich auch, ne? Ja. Mit der Bodycam. Wie niedlich das da oben eingerichtet ist. Ja, ne, Das dieses kleine so Ecke ist so wie so ein schön. Pärchen, was sich da gemütlich gemacht hat. Wenn die es aber da oben zu dolle treiben, dann sieht man ja, was da oben kaputt ist. Das ist direkt über uns gerade, ne? Ja. Aber die Balken sehen trotzdem noch, muss man auch sagen, ne? Also die dicken Querbalken sehen sehr stabil aus, ne? Das Einzige ist da hinten, die Ecke. Und diese Bretter hier, die durch... Ja, wobei der eine Balken, der hier in der Mitte, der ist Ja. hin. Da einmal falsch drauf, wobei die Stahlstütze ist da halt auch, ne? Naja. Also ich würde trotzdem nicht dauerhaft da oben einen Bund treiben mit Partys oder so. Mein Akku ist übel schnell leer. Warum? Die App macht aber gar nichts mehr. Aber hast du dieses Feldbett gesehen hier und dieses Bild mit dem nackten Frauenhintern? Ja, natürlich. Ich bin ja genauso hier wie du. Ich kann nicht mehr filmen, diese GhostTube-App. Wenn musst du jetzt weiter filmen. Ja, aber bei mir sagen die Geister ja nichts. Na gut, dann eben nicht. Ich mache sie jetzt trotzdem noch einmal an, gehe da hinten zu diesem Feldbett und dann kommen wir wieder los. Ich weiß es nicht, jetzt habe ich den falschen Modus eingestellt. Das ist ein A. Für Arnes. Akku ist leer. Das ging jetzt aber sehr schnell. Bei mir nicht. Ja, also wenn du mit uns nicht reden möchtest, dann ist das auch gar nicht schlimm. Wir gehen der Sache nur einfach sehr gerne auf den Grund. Und vielleicht war das ja auch mal dein Schlaflager. So ein Feldbett mit Kissen. Aber wenn, ist es schon ein bisschen länger her. Und dieser nackte Frauenpopo. Da ist Schlauch drunter. Und hier will ich am liebsten nicht rein. Oh, das war ich. Nicht reingucken trotzdem. Ja. Gut. Kleines Lost Place im Wald. Interessante Bilder. Hier drinnen, ehrlich gesagt, spannend, aber einfach nicht so riesig. Ich verabschiede mich jetzt hier auch an der Stelle. Ja. Tja, liebe Leute, leider haben wir doch nicht so viele Antworten bei unserer Untersuchung bekommen, wie erhofft. Wir haben auch versucht, im Nachhinein einige Recherchen zu der Location anzustellen, haben aber leider nichts dazu gefunden, außer dass es sich im Allgemeinen um ein ehemaliges Bergbaugebiet handelt. Bei Nutzung der GhostTube-App in den Räumen, wo wir auf den Fotos die Gesichter gesehen haben, kamen 2 kurze Reaktionen. Einmal Pause und einmal weiter. Ob es sich nun wirklich um paranormale Sichtungen handelt, kann jeder für sich selbst bewerten. Ich sage es ja immer wieder gerne. Schreibt eure Meinung in die Kommentare. Schauen wir uns zum Schluss noch einmal unsere Fotos mit der komischen Folie an. Was wir dazu sagen können, ist, dass die Folie an Tag 2 definitiv anders aussah. Auch von innen konnte man gut sehen, dass alle Ränder gut verklebt waren. An Tag 1 sieht es allerdings so aus, als würde die Folie gerade oben nicht befestigt sein. Was ist hier also über Nacht passiert? Unwahrscheinlich ist es, dass jemand kam und etwas verändert hat, da das obere Stockwerk doch sehr stark einsturzgefährdet ist.
Für mehr paranormale Untersuchungen von Lost Places und anderen gruseligen Orten lasst gerne einen Like da und folgt unserem Kanal. Wir wollen gerne in Zukunft häufigen Content und auch längere, detailliertere Untersuchungen hochladen. Begleitet uns doch gerne dabei.